Namaste. Namaste, Yogi. Herzlich willkommen. Ich heiße Laura von Yoga für alle und ich hoffe, es geht dir gut. Manchmal erleben wir Situationen, in denen wir viel Stress erleben müssen. Und es kann passieren, dass während du schläfst, deine Kiefermuskulatur sich so verspannt, dass dein Kiefer so fest zusammenbeißt, dass am nächsten Tag Schmerzen am Kiefergelenk, am Gesicht, an den Nacken oder Schultermuskeln oder sogar mit Kopfschmerzen aufwachst oder auch tagsüber und du erklärst dich nicht, wieso oder woher diese Verspannungen kommen können. Wenn wir auf Dauer unter diesem Stress gesetzt sind, können auch deine Zähne leiden, weil wenn sie so fest ineinander drücken, es könnte auch schmerzhaft sein. Auf diesen Grund werden wir heute ein paar Übungen zusammen machen. Übungen, sodass deine Kiefermuskulatur sich entspannen kann und Übungen, die du auch in deine Yoga-Asana-Praxis und in deinem Alltag integrieren kannst. Bist du bereit? Dann setz dich bitte aufrecht mit deinem Kopf gerade. Es ist gut, dass du jetzt weißt, dass diese Übungen werden jeweils 30 Sekunden lang wiederholt und dass du sie auch für einen Spiegel machen kannst, damit du besser kontrollieren kannst. Okay, dann setz dich aufrecht und lass deinen unteren Kiefer ganz entspannt, als wärst du eine Puppe, eine wunderschöne Marionette. Einfach entspannt. Und so werden wir den Mund öffnen und schließen. 30 Sekunden lang. Bereit? Entspanne und atme. Atme durch. Tief durchatmen und durch die Nase entspannt ausatmen. Wie bei der vollen Yoga-Atmung. Entspanne den unteren Kiefer noch einmal und werden wir jetzt von Seite zu Seite bewegen. Aufrecht sitzen, die Bewegung mit die Atmung begleiten. Bereit und los. Und entspannen. Atme durch, tief in den Bauch ein und vollständig durch die Nase aus. Jetzt werden wir auch mit entspannten Kiefer den Kinn vor und zurück bewegen. Also, aufrecht sitzen, Unterkiefer wirklich entspannt, so wie eine Puppe und vor und zurück. Dabei atmen. Los.
Ruhig atmen. Und jetzt nehmen wir 3 Finger und schauen wir, wo die Wangenknochen sind. Ja, da, hier. Nicht hier oben, sondern hier unten. Da ist der Einsatz der Kiefergelenk. Und da drücken wir mit den Fingerspitzen oder mit dem Knöchel fest nach innen in den Muskeln und reiben wir vor und zurück. Auch ungefähr 30 Sekunden lang. Fest nach innen drücken, Unterkiefer entspannt, Bewegung mit der Atmung begleiten. Und los. Und durchatmen, einatmen und durch die Nase vollständig ausatmen. Machen wir weiter. Genau dort, wo wir die Knöchel oder die Fingerspitzen eingesetzt haben, werden wir nach unten ziehen, nicht die Haut, sondern den Muskel. Du solltest festdrücken und nach innen Richtung Kiefer ziehen. Wie oft? 5-mal hintereinander. Und es kann sein, dass wenn du nach unten drückst, spürst du eine verspannte Stelle. Es kann sein. Und wenn es so ist, dann bleibst du ein bisschen länger mit 1, 2 Finger und fängst du an, kreisende Bewegungen zu machen. Aber setzen wir erstmal die Fingerspitze da genau, wo wir die seitliche Bewegung gemacht haben. Unterkiefer entspannt. Bewegung mit der Atmung begleiten. Atme ein und nach unten den Muskeln ziehen. Angenommen, habe ich hier eine schmerzhafte Stelle gefunden, drücke ich fest mit 2 Fingern und mache ich kreuzende Bewegungen. Wie lang? Am besten, am liebsten, bis die Verspannung sich aufgelöst hat. Du kannst aber auch 5 Atemzüge hier nehmen. Gut. Wenn du soweit bist, stellen wir uns unseren Gaumen von innen vor. Das ist der obere Gaumen. Das hier sind die vordere, obere Zähne und das ist die Zunge. Werden wir die Zunge an den hinteren Teil der Zähne platzieren, drücken und mit der Zunge nach oben den Gaumen entlang Richtung Rachen bewegen mit einem gewissen Druck. Wie oft? 5-mal hintereinander. Unteren Kiefer entspannt, Zungenspitze hinter die Zähne, drücken, atme ein und ausatmen, die Zunge nach hinten bewegen und los. Und durchatmen, durchatmen. Wenn du deine Smileys oder die Emojis für einen Text nutzt, gibt es eine, die so ein Schreckgesicht hat. Das werden wir auch machen. Du merkst hier, wo der Kieferknochen ist, ne? Kannst du spüren.
Genau hier, siehst du es, du kannst es da drücken, werden wir den Daumen und die Kante der Hand einsetzen, auf beide Seiten. Und werden wir dann mit mit dieser Daumen und der Hand nach unten drücken. Auf Spanisch sind Finger auch die Daumen. Okay. Also stellen wir es hier, Kiefer leicht geöffnet, da und dann mit dem Daumen nach unten ziehen. Emoji-Gesicht. Und du bleibst da auch für 5 Atemzüge. Sinn der Sache ist, dass du den Kiefer mit deinen Händen nach unten bewegst, öffnest, um das alles hier zu lockern. Ne? Nicht mit dem Mund, sondern mit den Händen nach unten ziehen. Nimmst du jetzt deine Daumen und hier dem unteren Kiefer hinter dem Kinn kannst du deinen Knochen spüren und dann kommt ein weiches Teil. Ne? Genau da werden wir die Daumen zusammenstellen und im weichen Teil hinter dem Kiefer, hinter dem Kinn, unserem Kopfgewicht drauflegen und mit dem Daumen leicht nach oben drücken. Atmen. Und entspannen. Da ist nochmal die Kieferknochen. Und da unten ist dieses weiche Teil. Wir werden mit dem Daumen eine Bewegung mit einem gewissen Druck Richtung Ohr führen. Nicht hier oben, nicht an den Knochen entlang, sondern hinten, da, wo alles ganz weich ist. Wir haben hier angefangen und wir drücken Richtung Ohr. Bleibe bitte mit dem Kopf gerade. Ich zeige es dir von der Seite. Hier und Richtung Ohr bewegen. 5-mal bitte. Entspanne, bequem in den Bauch atmen, vollständig durch die Nase aus. Und schlussendlich Simsasana, der Löwe. Wir werden durch den Mund laut ausatmen, die Zunge rausstrecken, soweit wie es geht, und die Augen nach oben führen. Bereit? Simsasana, atme ein und aus. Entspanne. Liebe Yogi, ich hoffe, dass diese Übungen dir eine große Hilfe sind, dass du sie in deine Yoga-Praxis, in deine Yoga-Asana integrieren kannst. Versuche diese Übungen vor dem Spiegel zu machen, damit du diese Bewegungen eineignen kannst, aber auch vor dem Bett gehen sind ganz, ganz gut, damit du eine gute, erholsame und schöne Abend haben kannst. Ich wünsche dir viel Spaß dabei, viel Freude, vor allem viel Entspannung. Ich heiße Laura vom Yoga für alle. Om Shanti.
Namaste.